So klingt ein unbeschwerter Tag am Strand. So klingen große Ferien. So klingt es, wenn die gelbe Luftmatratze aufgepustet wird. So der Reißverschluss der Kühltasche, aus der man jetzt nur eine Apfelschorle holt. So, wenn Muscheln vorsichtig in einen Eimer gelegt werden, damit sie nicht zerbrechen. Und so klingt es, wenn ein Kind ertrinkt. Ertrinken ist leise. Seine Folgen sind es nicht. Bringen Sie Ihrem Kind Schwimmen bei. Die Deutsche Lebensrettungsgesellschaft berät Sie zu Schwimmkursen in Ihrer Nähe unter dlag.de.